wacht auf wacht auf ihr kinderlein es wird nun wohl bald frühling sein da reckt und streckt die kleine schar und fährt sich durch das wirre haar schnell machen alle sich bereit und nähen sich selbst ihr frühlingskleid mit nadelschere fingerhut geht ihre arbeit schon ganz gut nun kommt denn jedes wurzelkind und bringt sein kleidchen ganz geschwind hinein zur guten mutter erde damit's von ihr gemustert werde die wurzeljungen unterdessen haben auch nicht ihr amt vergessen mit pinselbürste farbtopf gehen sie den käfern an den schopf und als der frühling kommt ins land ziehen gleich einen bunten band die käferblumen gräser klein frohlocken in die welt hinein im walde und am dichten grün sieht man alsbald maiglöckchen blühen ein lusker schelm die schnecke erschreckt das feilchen sich am baum versteckt es spielen hier den ganzen tag vergiß man nicht am klaren bach wie eine kleine königin läßt's murmelkind umher sich ziehen auf grüner wies am felderrand die blümlen tanzen hand in hand gräslein und käfer freuen sich sehr ach wenn's doch immer sommer wär da kommt der herbst mit sturm und wind treibt sie zur mutter heim geschwind geh nun zu bett du kleine schar und schlaf dich aus bis nächstes jahr etwas von den wurzelkindern von sibylle von aulfers